Wichtig wäre, dass der Sauger immer an der Ladestation eingesteckt ist, damit er jederzeit einsatzbereit ist und auch am Tag der Abreise, wenn die Endreinigung kommt, der Sauger vollgeladen ist und dann entsprechend benutzt werden kann. Das Ladekabel, was an dem Sauger an der Ladestation sich befindet, wird halt hier hinten eingestöpselt. Ja, dazu habe ich hier hinten ein Etikett dran gemacht und hier unten sieht man halt den Stecker, wo der halt eingestöpselt werden muss und das Netzteil dann entsprechend natürlich in die Steckdose.